Die Tornadosaison hat in Oklahoma fulminant begonnen. Er erreicht den Boden. Der Tornado hat ein Höllentempo. Nun zieht eine breite Gewitterfront über den Südwesten der USA und hinterlässt einzelne Superzellen, die Tornados bilden könnten. Dokumentarfilmer Sean Casey studiert die Vorhersage seiner beiden neuen Meteorologen Matt Hughes und Brandon Ivy. Für heute rechnen sie mit Tornados im östlichen New Mexico. Ganz schön was im Anmarsch. Was können wir von dem Sturm heute erwarten? Es werden sicher einige Superzellen entstehen. Ich könnte wetten, es gibt Tornado-Warnungen. Wäre schön, wenn es diesmal gleich klappen würde. Ich will mich nicht mehr ärgern müssen. Die Saison hätte nicht schlechter beginnen können für Sean Ein Albtraum. und sein Projekt, einen IMAX-Film über Tornados zu drehen. Wir haben uns total verfranst. Spektakuläre Aufnahmen sind ihm durch die Lappen gegangen. Dreh um. Wenn wir die Straße nochmal verpassen, werde ich böse. Es gibt einen Menschen auf der Erde, der mir echt auf die Nerven geht. Ein Wahnsinnstornado erreicht den Boden. Der erste Tag war ein großer Triumph für Reed Timmer. Geschafft! Sauer? Du brauchst einen Tornado. Wenn es einen gibt, führen wir dich hin. Reed und sein Storm-Chasing-Partner Chris Chittick rechnen ebenfalls mit Tornados im östlichen New Mexico. Superzellen gibt's immer bei dieser Wetterlage in Pecos Valley. Die Wettermodelle für das Pecos Valley zeigen instabile Luftmassen, die auf rotierende Winde prallen. Hier kann der Sturm jederzeit loswüten. Trotzdem wird die Jagd nicht einfach sein. Die Straßen sind nicht gut, aber es sieht vielversprechend aus. Joel, how's it going? Kommst du mit auf Tornadojagd? Tornado outbreak? Ich verzichte lieber. Die Wetterlage gefällt mir nicht. Ich denke, wir werden große Tornados sehen. Ich wette dagegen. Warum so negativ? Wir wollen doch positiv denken. Ich kann auch nicht hexen. Kein Grund zu streiten, wir fahren auf jeden Fall. Ich bin ein Stormchaser, ich freue mich auf jeden Sturm. Unser Interesse ist halt verschieden stark ausgeprägt. Ich wünsche euch viel Glück, Jungs. Bis später. Ich habe mir geschworen, keine Chance auszulassen. Wenn sich irgendwo ein Tornado zusammenbraut, ich bin da. Los, wir haben eine lange Fahrt vor uns.